على ديني، على أرض تلاقيني، أنا لأهلي أنا فديهم، أنا دمي فلسطيني. Aus Plastin wird massiv, aus Massiv wird Lativ. أنا دمي فلسطيني. Aus dem Herzen der Pfalz bis in das Herz von Berlin. أنا دمي فلسطيني. Mit dem Partytour live aus dem Westbank Palästin. أنا دمي فلسطيني. Der Turbo-Kanake represented die Middle East. أنا دمي فلسطيني. An alle kreativen G's, bin kein TikToker. Ich bin ein Superstar-Kanake und kein Trash-Blocker. Ich häng am Block, nicht am KDW. Ich pumpe Mali und nicht Cavalier. Das hier ist Wedding und nicht Saint-Tropez. Ich bin auf Überdosis Schwarztee. All die Autotune-Kopien sind auf Chardonnay. Depressive Instagrammer sind am Ende Brett. Tragen Haarschnitt wie Drake und machen Lelele. Talken Shit so wie 69 Takeshi. Ich bereue nix, außer wär ich damals schon zu Neffi. Heute bin ich